Ein neuer Tag, ein neues Projekt. Der Bäcker aus unserem Ort hat einen Kommodenschrank auf den Müll gelegt. Den durfte ich haben. Der Kommodenschrank befindet sich grundlegend in einem guten Zustand. Jedoch blättert die Farbe an vielen Stellen ab. Die Schublade funktioniert sehr gut, deshalb müssen die Laufleisten nicht erneuert werden. Der Verschlussriegel ist leicht verbogen, das lässt sich aber mit ein paar einfachen Handgriffen reparieren. Um die alte Farbe einfacher zu entfernen, baue ich die Türen aus. Das Schloss funktioniert einwandfrei, darum muss ich mich nicht kümmern. Die Türbeschläge werden vorsichtig entfernt. Ein bisschen krumm ist es. Das bekommt man mit ein paar Hammerschlägen wieder gerade. Dann wird der Schrank ausgesaugt und alle alten Spinngewebe werden entfernt. Warum die ganzen Nägel in dem Schrank sind, kann ich nicht sagen. Ich entferne sie. Die alte Farbe lässt sich ganz einfach mit Farbschabern entfernen. Der ganze Prozess dauert etwas, aber es lohnt sich. Der Schabhobel ist dabei auch eine große Hilfe. Dann wird mit 120er Schleifpapier geschliffen. Die Farbe von den Profilen entferne ich mit einer Messingbürste.
Farbreste in den Ecken und Kanten lassen sich gut mit der Ecke von dem Farbschaber entfernen. Hier war ursprünglich mal eine Leiste. Ich lasse sie aber weg. Hier hat der Holzwurm ganze Arbeit geleistet, wie an so vielen Teilen der Kommode. Das feine Schleifvlies ist sehr flexibel und lässt sich dadurch sehr gut für die Profile verwenden, um die wieder zu glätten. Der alte Kleber von den Füßen sowie von der Unterseite wird entfernt, genauso wie die Nägel, und dann kann alles wieder vernünftig angebracht werden und neu befestigt werden. Für eine schöne Oberfläche schleife ich das Teil bis 240. Für die Kanten ist ein Winkelschleifer eine gute Hilfe. Um zu verhindern, dass der Holzwurm doch noch aktiv ist, behandle ich das Möbelstück mit einem Holzwurmschutzmittel. Das wird ganz einfach in 2 Schichten aufgetragen. Die vorhandenen Löcher schließe ich mit einem weißen Holzkit. Warum weiß? Das werdet ihr später sehen.
Die Innenseite des Schrankes behandle ich mit einem festen Bienenwachs. Dieser härtet aus und die Löcher und Riefen sind verschlossen. Die Türen und Schublade des Möbelstücks färbe ich etwas dunkler. Der alte Holzkit, der von meinem Vorgänger benutzt wurde, lässt sich leider nicht färben. Diese Stellen behandle ich mit einem Farbstift. Jetzt seht ihr, warum ich weißen Holzkit genommen habe. Ich möchte das Möbelstück mit einem Wachsbalsam behandeln mit weißen Farbpigmenten drin. Dafür muss die Dose gut aufgerührt werden. Der Vorteil von dem Wachsbalsam ist, dass ich eine schöne matte Oberfläche bekomme und die Weißpigmente das Möbelstück etwas heller gestalten, aber trotzdem immer noch genug Platz für die Maserung des Holzes lassen. Zum Schluss behandle ich das Möbelstück mit einer Art Bienenwachs. Naja, es soll zumindest Bienenwachs drin sein. Die Wahrheit ist, die Dose ist einfach da und irgendwann muss ich sie einfach mal gebrauchen. Das Ergebnis ist aber ganz okay. Beim nächsten Mal werde ich die Köpfe der Nägel anmalen, nachdem ich sie eingeschlagen habe.
Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und sage vielen Dank fürs Zusehen.